Familie macht die Ferien. Aber ich will durch das Wasser düsen wie ein Hai. Und mich an die Beute reinschleichen wie ein Tiger. Ich bin Conan, der Killer-Pinguin. Ich bin jung, ich bin lebendig. Ich will mehr vom Leben als das ewige Eis. Nein, ich will nie wieder zurück. Klingt, als hättest du nicht kapiert, wo dein Zuhause ist. Mein Zuhause ist immer da, wo was los ist, wo man Abenteuer erlebt. Für einen winzigen Pinguin nimmst du den Schnabel ganz schön voll. Hey, pass auf, wen du winzig nennst. Hör zu, ich war mal genauso wie du. Ich dachte, ich müsste weglaufen, damit ich wieder ein wildes Tier sein kann. Wird das eine lange Geschichte? Jetzt hör doch mal zu, okay? Das fing anschließend einer Geburtstagsfeier bei mir zu Hause an. Ich habe eine Lektion gelernt, das wirst du auch. Und jetzt steige ich in dieses Ding ein und warte, bis die Flut kommt. Ja. Mach doch, ich brauche den Korb nicht. Ich werde nie zurückgehen. Was ist das? Was? Oh nein, oh nein. Das ist meine Mutter. Du musst dich verstecken. Kann ich mich hinter dem Besen da verstecken? Oh nein, es ist zu spät. Was ist? Bist du verrückt, Pinguin? Willst du, dass sie an einen Herzinfarkt kriegen? Ich heiße nicht Pinguin, ich heiße Conan. Ich gehe nicht zurück. Pinguin. Lass mich doch in Ruhe. Das sind die schlimmsten Ferien, die wir je hatten. Ich bin Ferien. Erinnerst du dich an Alaska? Ja, und da hat sich meine Hosen angesteckt. Was ist mit Alaska? Hey, Pinguin, warte. Du verstehst mich ja doch nicht. Aber muss ich im Abendkleid erscheinen. Oh, ein Hund. Das ist mir doch gewählt. Ein Hund. Was ist das, Herr Pohl? Was ist denn das vom Leib, du Häuschen, du Hast du nicht einen größeren namens Eisberg? Eisberg! Du glaubst wohl immer noch, dass du hierher gehörst. Darauf kannst du wetten. Und jeder, der sich mir in den Weg stellt, kriegt eine drüber. Bis er um Gnade bettelt. Hey, ich mag eine gute Schlägerei. Glaub mir, zu Hause hast du es besser. Geh dahin zurück, wo du hingehörst. Zurück zu Eisbergen und Dauerfrost? Nicht mit mir. Jetzt bin ich mit Heulen dran. Du bist müde und abgeschlafft. Hopp, du hast dein Glück in der Wildnis versucht. Aber ich will leben. Ich will mein Abenteuer finden. Dieses Geräusch. Kann das die... Hallo? Ist noch jemand hier oben? Sie ist wieder da. Hat jemand Lust auf Nervenkitzel? Ich bin gemacht. Auch wenn ich aus der Kälte komme, bin ich heiß auf Action. Ich muss diesen dummen Vogel retten. Es ist aus mit der Maus. Raus aus dem Haus. Na gut, dann suchen wir uns eine aus. Ich habe schon einen gefunden, eine ungewöhnliche schwarz-weiße Maus. Lass den Pinguin in Ruhe! Das ist doch die coole Maus. Ich hab doch gewusst, dass die völlig irre ist.
schätze, sie hat alle Leben aufgebraucht, die sie noch hatte. Was ist mit dem Pinguin? Hey, Pinguin, bist du da unten? Was war das? Das war's. Keine Spiele mehr. Spiele? Sieh nach unten, Nagetier. Was, Nagetier? Da wartet dein kalter blauer Molchetod. Ach, herzlichen Dank. Ich hab nur keine Lust auf Schwimmen im Mondschein. Spring, Mäuschen. Hör zu, du hast dein Heim verlassen und bist verrückt geworden. Ich bin ein Haushund und ich hab denselben Fehler gemacht. Das Leben in der Wildnis hat dich dazu gebracht, überall Mäuse zu sehen. Du solltest nach Hause gehen und richtige Mäuse fangen. Aber ich bin zu Hause. Du bist wirklich verrückt. Und ich will dich nicht in meinem Haus. Hey, du Angstkatze, willst du mit mir kämpfen? Was? Ich hab dir die Augen aus und poliere dir die Visage. Du kommst als Nächster dran. In Ordnung, morgen Abend, genau hier. Ich trete dir in den Hintern. Es ist aus mit dir. Ich mach dich alle. Doch woher werde ich? Nein! Nein! Mach gut, du arme Irre. Ich warte morgen Abend hier auf dich. Ich bin wirklich ein wilder Hund, wenn ich einer sein muss. Das mit der Katze haben wir prima hingekriegt, hä? Doch was machst du denn jetzt ohne deinen Korb? Hey! Ich spreche mit dir. Ich weiß es nicht, okay? Ich muss einen Weg finden, wieder nach Hause zu kommen. Zurück zu meiner Mutter. Sie fehlt mir. Hey, was ist das? Da drüben. Ich sehe nichts. Ich hab doch gesagt, da drüben. Lieber Himmel, musst du schaukeln. Ich hab einen empfindlichen Magen. Napoleon! Das ist Berdo! Ich hab mir doch gedacht, dass du hier bist. Ich suche einen Weg, wie ich nach Hause komme. Du bist endlich vernünftig geworden, was? Schneidest du dir die Zähnägel? Eine zickige Schildkröte. Wie es aussieht, habe ich mich nicht bei allen geirrt. Nein, du hattest die ganze Zeit recht. Ich weiß nicht, wie ich zurückkomme. Auf Wiedersehen, Berdo. Vergiss mich nicht zu besuchen. Während des Vogelzuges komme ich mal vorbei. Man sieht sich. Wie war das nochmal? Napoleon? Du bist der beste Vogel der Welt, Berdo. Und was das angeht, irre ich mich nie. Ich werde diesen kleinen Hund vermissen. Du glaubst ja nicht, was der durchgemacht hat. Weißt du, als er hierher kam, hielt er sich für ein wildes Biest. Wildes Biest? So meinst du wie ich? Oh. Bitte,
versprich mir, dass du nie wieder davonlaufen wirst. Mach ich bestimmt nicht. Und ich möchte, dass du mir auch etwas versprichst. Alles, was du willst, Liebling. Alles. Ich möchte, dass du mich Napoleon nennst. Von jetzt an bist du mein Napoleon. Und es schmeckt mir nicht. Behind.